Hallo Freunde der Nacht. Heute geht es um das Thema Wärme, weil im 61er Patch wohl mehrere an Hypothermie sterben. Klar, am liebsten wärme ich mich an einem schönen Lagerfeuer auf. Das kann man natürlich fast überall außerhalb von Gebäuden und Häusern machen. Aber was machen wir, wenn es regnet? Als erstes ignorieren wir einfach mal die Fehlermeldung Fireplace cannot place here. Wir ziehen es einfach aus dem Inventar, nicht aus der Hand raus versuchen zu platzieren. Dann kann man es nämlich an mehreren Stellen trotzdem entzünden. Eigentlich ist nur die Fehlermeldung It's not safe hier wirklich von Bedeutung. Also zieht es einfach aus eurem Inventar. Fireplace, die man aus dem Inventar einfach zieht, kann man nicht entzünden in Häusern. Da ist es nicht safe. Allerdings haben wir ja da einen Kamin, die mal gingen. Im 61er Patch ist mir jetzt aufgefallen, äh, den Place Fireplace Punkt, den muss man in den Häusern suchen. Aber wie man hier sieht, da ist nur ein ganz kleines Eck. Es ist auch nicht am Kamin. Und wie man auch sieht, endet mein Fireplace auch nicht im Kamin. Man kann sie trotzdem entzünden. Ich gehe dann auch mal davon aus, dass man sich dann auch wärmen kann. Es sind nur, die Punkte sind verschoben, habe ich so das Gefühl. Also ich zünde jetzt mal dieses Fireplace an, dass man auch sieht, es brennt. Aber den Punkt, um es in den Kamin zu legen, muss man in den Häusern suchen. Das Fireplace landet dann aber auch nicht im Kamin, sondern irgendwo im Haus. Kann man entzünden und man kann auch die Töpfe, wie es eigentlich mal bei dem Kamin war, setzen. Aber wie man sieht, also diese Kochanimation, die eigentlich im Kamin ist, ist nicht mehr im Kamin. Und auch ist der Place Fireplace Punkt nicht mehr am Kamin, sondern den muss man jetzt irgendwie suchen. Das funktioniert genauso hier in dieser kleinen Holzhütte. Einfach mit dem Fireplace rein. Hier sieht man, das Place Fireplace ist jetzt irgendwie, wenn man an der Tür steht und Richtung Fenster guckt eher. Sobald man ein Stück vorläuft an Kamin, verliert man den wieder. Ähm, Es ist, glaube ich, in allen Häusern möglich, wo Kamine sind. Also man kann Feuer erstellen. Es ist halt immer die Frage, wo ist der Punkt und wo landet dein Fireplace? Hier sehen wir jetzt in diesem kleinen Holzhüttchen, hängt es halt genau am Fenster. Ist aber auch ebenfalls entzündbar. Ebenso kann man natürlich ein Feuer machen in dem grünen Haus mit Treppe. Da ist, wie man jetzt sieht, nicht vorm Kamin, sondern eher am Fernseher, am Tisch ist so dieser Punkt, den man suchen muss. Und auch wenn man es hier hinlegt, also Place Fireplace macht, erscheint unser Fireplace vor dem kleinen Herd. Rotes Haus mit Treppe, ebenfalls entzündbar. Da zeige ich euch auch den Punkt. Der ist jetzt nicht direkt am Fernseher dran. Man stellt sich zwar am Fernseher und schaut halt Richtung Schrank und Richtung Mitte. Und wenn wir das dann akzeptieren oder bestätigen, haben wir hier ebenfalls vom Herd unser Fireplace liegen. Natürlich haben wir auch wieder einen Exoten dabei. Das ist das grüne doppelstöckige Haus. Das besitzt ebenso einen Kamin, wo man ja davon ausgeht, dass man da jetzt ein Fireplace entzünden kann. Hier habe ich auch erstmal unten den Punkt gesucht, wo ich mein Place Fireplace habe. War nicht ganz so einfach zum Finden. Ähm, Ich nehme es mal schon mal vorher ab. Man kann das Fireplace in diesem Haus placen. Ich habe es allerdings nicht gefunden. Denn ich musste in den zweiten Stock nach oben. Über dem Kamin habe ich auch Place Fireplace bekommen. Habe natürlich geschaut, habe es in der Hand, klar, bestätige ich. Zack, ist es weg. Es ist mir schon mal passiert. Und wenn man ja ein Fireplace geplaced hat, kann man ein zweites nicht mehr drüber legen. Jetzt dachte ich, ich nehme meine Streichhölzer in die Hand und entzünde es gleich, dass ich es besser finde.
Jo, stand immer noch Place Fireplace dran und meine Streichhölzer waren weg. Habe ich jetzt ein Magazin in die Hand genommen, ich krieg keinen Punkt mehr, kein Fireplace, wo ich irgendwas reinlegen kann. Man sieht es jetzt nicht in dem Video, aber ich habe versucht, echt das ganze Haus abzusuchen. Ich habe nicht gefunden, wo dieses Fireplace liegt. Also sprich, grünes Haus, doppelstöckig, hat einen Kamin. Fireplace kann man zwar ablegen, aber ich glaube, ab heute nenne ich es einfach Bermuda-Haus. Also keine Ahnung, vielleicht wollt ihr mal ausprobieren. Vielleicht findet ihr dann das abgelegte Fireplace, wenn es nicht gerade am Dach backt oder so. Würde mich freuen, wenn ihr mir dann verraten würdet, falls ihr es findet, wo es denn liegt. Aber auch schön zu sagen, hier in dieser, ich nenne es mal Jagdhütte, ja, in dieser Bar, Waldschrat, Jägerhütte, ist es schön, das ist das einzigste Haus, wo ich gefunden habe, wo wirklich noch das Fireplace im Kamin abgelegt wird. Ich habe hier schon eins entzündet gehabt. Witzigerweise verbackt sich das und man hat drei Anzeigen. Deswegen konnte ich mein zweites nicht drüberlegen. Aber es ist das einzigste Haus, wo ich gefunden habe, wo das Fireplace eben im Kamin liegt. Und man kann genauso den Topf dann aufs richtige Fireplace ziehen. Das muss man halt bei dieser verpackten Anzeige finden. Und das ist das einzigste Haus, wo es funktioniert, wie es funktionieren sollte im 61er Patch. Ich hoffe, euch hat es gefallen und ich hoffe natürlich auch, ihr erfriert nicht mehr. Ansonsten sage ich nur noch Tüdelü und man schießt sich.